Oh je. So, 3, 2, 1. Welcome back, bitches. Yo, bitches. Wir sind auf dem Server EU26 Venturi. Sagt schnell Hallo. Dori. Hallo! Oh! Jetzt spielen wir wieder gegen den gleichen, gell? Weiß gar nicht. Ja. Wir haben ja alle angenommen. Ah, ja, stimmt. Oh shit! Gut, Ey, gut. schon gut, Bro, schon gut. Mach ich pff, zum Mittag. Zum Morgen. Wie gut. Oh. Aber der hat meine Position. Das ist tot. Bin weg, aber Ball Ja, aber gut gesehen. Ball ist weg. Nein! Oh. Ah, ihr sind das dritte dort. Oh! Shit. Nice! Keine Angst. I got that. Ah, fuck. Nice. Gut. Unsere Chance. Gut, Keiner gut. ist vorne, keiner ist Komm vorne. jetzt, noch einer. Komm, Yo. Ja, jetzt sind sie da. Ah, Der andere will mich wieder rammen. Mach den Wichser weg. Oh. Welcher? Oh. Ja. Nein. Der andere ist so ein Notensohn. Kick mich da die ganze Zeit um, schau. Ja, voll. Ah, der Bazzarazza. Easy. Kann ich ein bisschen den haben. Ja. Rocky, hast du einen Boost? Jawohl. Oh, shit. Ah, doch, das ist. Gut. Nice. Das seht ihr jetzt in Slow-Mo. Der Basseras ist schon wieder bei mir im Goal. Ja, ich Ja, hab's gesehen. Achtung, Achtung. Verdammt. Nein, ja. Wow, sehr gut. Ja, sorry, Ah, Mann. Rocco. Ah, das bist du gewesen. Ja. Wow. Lol. Ja, Alter. Shit. Das sind doch die gleichen von vorher gewesen. Ey. Ja, sie haben vorher einfach kein Goal gemacht. Wow. Der Rocky! Oh. Ich bin am Ball Bisschen nachgeflogen. Ja, ich wollte gerade sagen. Komm jetzt, Vega. Ah, Einfach vorbeifahren, passt. Jo! Ich sehe nur noch etwa fünf Autos in den Ball reinfliegen. Ich habe Ja, ihn gemacht, logisch. beruhige dich. Logisch. Ah, schon? Ja, schau. Was? Ich habe ihn reingemacht. Ja, voll. Zack. Aha, ja. Ja, aber die anderen hätten sie eh reingemacht. Ja. Von dem her. Ja. Komm, Rocca. Gut. Nice! Head! Nice! Nice. Und du kriegst Assist natürlich, weißt Ja, ich kann ja zuletzt berühren. du? Ja, aber aber ja, was ich gebe so geben? eine schöne Vorlage und du machst. Ja, du bist der Beste gewesen. Ball bekommst du über. Danke, Head. Ich will nur das hören. Ball Ich will hat nicht das sagen, Goal- aber der zweite ich widme Platz. das Goal dir. Ich weiß nicht, wie Vega nur 20 Punkte gemacht hat. Keine Ahnung, ich mache Er ich hat gehe einen mehr auf die kaputt gemacht. anderen als. Ja, aber du bekommst Ja, keine Punkte, super. oder nicht? 10 Punkte. Wow. Oh. Alle vier Hände. Ihr seid verarscht! Nice. Oh, zum Glück habe ich Boost gehabt. Ich bin einfach Nice. straight Hochladen. drauf. Schau, jetzt hat es gemeint, ich schiesse, dafür schiesse ich gar nicht, weil ich am Ball vorbeikomme. Yeah. Du hast mein Goal geklaut, Nice Rocca. Tactics, hä? Ja, einer muss es nehmen. Oh shit! Didi, Didi, Didi. Oh je. Was ist das? Was? Was ist jetzt wieder? Das hat so einen Ich weiß nicht, dass er Tod. weniger nach. Oh, shit. Komm, Rocca! Luca! Komm, Rocca! Ich kann nicht sein! Ich bin nur rumgerammt! Das gibt's doch nicht, ey. Jetzt habe ich langsam heiß. Uiuiui. Der gemacht hat. Ah, ja. Ey! Das hat voll legit getönt. Nicht, dass er es extra gemacht hat oder so. Ja. Warte, ich stehe da noch kurz. Yes. Leute, 10 Sekunden. 10 Sekunden. 10 Sekunden. Alle Voll drauf. engaged, voll engaged! Alle drauf. Was bei? Rasch bei, genau. Uiuiui. Los, Da drauf, los. drauf, drauf. Ja, Ja. GG. Keine Chance. Nein. Ah, Wo ist Hochhalten, hochhalten. Oh shit! Ja. gut gewesen, aber. Danke fürs Zuschauen, haben das Schöne. GG. Uiuiui. Easy. Fick dich. Der wieder ins Goal hat. Ich geh drauf. Ja, mach. Okay. Warte noch, bis du den Boost geholt hast. Go! Shit. Ah, shit. Wir haben alle schon Hallo gesagt, Rock. Du bist der Einzige, der es Also, noch nicht gesagt hat. sag ich jetzt Aber- nochmal. Weißt du, Nochmal Hallo. Vielleicht haben wir es vergessen und so und dann ist das scheiße. Oder Ah, dann fühlt okay, sich das ist einer mega beleidigt. unfreundlich und Genau. so. Ja, voll. Danke. Ja gut, hallo! Sagen wir nicht mal Hallo, ey. Dislike. Ah, leck doch Eier, Mann. Ja, aber nicht. Das ist einfach fein. Ja, Kannst du Sag- Jetzt sind zwei schon auf mich Alex uns abgesehen. fragen. Mit dem ich im Bett pennt. Wenn's Wir haben gut auf einem harten Sofa gepennt. Ja, entweder das oder mit dem Lex. Ja, und da habe ich lieber den harten Sofa genommen. Ja, ich has hure bequem, Mann. Er ist hure weich. Ja, aber Ich die wollte gerade Decken sagen, sind er hure ist mühsam doppelt gewesen. weich. Also Aber Bett nicht ist bequem gewesen, Platz In dieser habe ich auch Decke hast du innerhalb von 5 Minuten echt angefangen zu schwitzen. Ja, das stimmt. Ah, okay, ja, das ist echt mir verdammt heiß. heiß gewesen. Synthetische scheiß Decke. BAM! Ah! Okay. Da ist die Hose. Die sind echt fast gleich gut wie wir, Mann. Gut. Oh, der ist vor dem Goal, er ist vor dem Goal. Ah, ich bin noch gerammt worden. Ist mir scheißegal! Ich stoppe ab, ich stoppe ab. Das mach! Du stehst ein bisschen lang bereit. Jetzt da. Ah, der kommt immer noch mittig. Nein, der ist weg. Der ist gone forever. Und, ah nein. Alles cool, alles cool. Oh shit. Der ist Nein! Come on, Leute. Immer noch Drauf, noch. jemand, drauf, jemand. Whee! Gut, Ja, gut, shit. gut. Alle chillen. Das ist Trick, weißt Weg. Oh shit! Ah. Du? Alter Mann. Ey, was habe ich eigentlich probiert? Ich weiß es nicht. Was Mal macht schauen, er? mal schauen. Das ist ja, aber wäre nicht mal so schlecht gewesen. Ich habe den Ball vorbei. Der gibt's Nein. Boost, jetzt hat mir der andere geklaut. Und der kommt Wieso? gut, der kommt gut für uns. Drauf jetzt. Weiter, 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 weiter. Gut. Nein, ich habe gestanden. Stabil. Ey. Sie haben ihn nicht, sie haben ihn nicht, sie Komm, haben ihn Rocke, nicht. komm, Rocke, komm, Rocke. Komm jetzt! Ah. Shit. Nein, Come on. so viel Chance. Kommt, Jungs. Mann. Okay. GG. Ja. Das gibt's doch nicht. Mach mal andere Gegner. Ja, sag jetzt ciao, sonst ist einer beleidigt. Ciao. Danke, teils gerauchen.